3, 1, out! Hey, alles klar? Na dann, ab in unser Lighting-Tutorial. Mein Name ist Michael Neumann, ich gehöre zu den Visionauten und wir wollen euch heute zeigen, wie man eine dramatische Boxszene richtig in Szene setzt. Wir werden neben der Höhe, der Neigung und der Art des Lichtes auch über Dinge sprechen wie Light Modifier, wie Folien und Grids, als auch über die Helligkeit, die wir bei jeder einzelnen Lampe verwendet haben. Die Szene besteht aus 3 Teilen. Zum einen sehen wir ganz am Ende, wie der Kämpfer K.O. geschlagen am Boden liegt, dann den Weg, den er macht vom Pfosten bis zum eigentlichen K.O.-Schlag und ganz am Anfang den Teil, an dem er in sich geht und sich in seinem Kopf auf den Kampf vorbereitet. Wir wollen das Ganze Schritt für Schritt erklären. Wir fangen also mit der allerletzten Szene an, indem wir uns mal den Spot anschauen, der das Licht für den Fall des Kämpfers geworfen hat. Dieses Licht haben wir sehr hoch positioniert, haben sogar noch den Extenderarm von Dedo dazu genommen. Wir haben einen Spot verwendet, der uns ermöglicht, ein sehr hartes Licht sehr steil von oben zu werfen und sind auf diese Weise in der Lage, diese Dramatik, die sich abspielt, wirklich wiedergeben zu können. Auch war es wichtig, und dazu helfe ich Tom kurz mal hoch. Tom, einmal die Hand bitte. So, dir geht's wieder gut? Wunderbar. Er steht auch auf seiner Position, alles super. In der Totalen, die wir, sagen wir in der Halbtotalen, die kurz vor dem Schlag passiert ist, haben wir ganz viele verschiedene Lichter, die auf ihn einwirken. Zum einen, und das ist jetzt der wichtige Teil, der hohe Spot, den ich euch gerade erklärt habe, wirft ein Glanzlicht auf den Hintergrund, wodurch einfach die gewisse Tiefe im Bild immer noch erhalten bleibt. Auf der anderen Seite haben wir hier drüben diese große Softbox verwendet. Wir wollten vor allem dafür sorgen, dass Toms kompletter Oberkörper beleuchtet wird und zusätzlich auch nur sein Oberkörper im Fokus des Lichtes steht, wofür wir das Grid verwendet haben, also dieses Gitter hier. Auch im Einsatz ist diese CTB-Folie. Mit der CTB-Folie sind wir in der Lage, dieses warme Licht in ein kaltes Licht umzuwandeln und damit diesen kühlen und harten Look für die Szene zu gewinnen. Schauen wir uns nun mal das Fill-Light an. Als Fülllicht haben wir eine kleine Softbox im Einsatz. Wir benutzen auch wieder ein Grid und wollen vor allem, dadurch, dass wir hier keinen CTB im Einsatz haben, dafür sorgen, dass wir wieder ein bisschen Wärme und Hautton zurück in die Szene bringen. Rechts und links von Tom setzen wir 2 Kicker ein. Das sind, ganz einfach gesprochen, 2 der Dedolight-Spots, sehr hochgestellt, auch wieder fokussiert und mit voller Kraft auf Toms Rücken projiziert. Es war uns wichtig, dadurch einen Glanzeffekt bei Tom zu erzielen und ihn vom Hintergrund zu separieren. Da im Sport Schweiß eine große Rolle spielt, ist es wichtig, ihm die notwendige Stärke zu verleihen. Das erreichen wir ebenfalls durch die beiden Kicker im Hintergrund. Wir sorgen dadurch immer dafür, die nötigen Reflexionen zu erzeugen. Für die Anfangsszene schalten wir 4 der 5 Lichter aus und begeben uns in Position. Wir haben immer noch hier oben unseren hochgestellten Strahler und nutzen diesen jetzt, um die allererste Szene auszuleuchten. Wie man sieht, haben wir zum einen dieses harte Licht wieder im Einsatz, bringen aber jetzt, weil einfach die Seite hier drüben zu sehr absäuft, noch einen Reflektor mit rein. Und erzeugen dadurch zum einen ein Augenlicht, aber geben der ganzen Szene auch einfach ein bisschen mehr Fülle.
nun am Anfang der Szene und am Ende des Tutorials angekommen. Wenn ihr Fragen habt, schreibt sie in die Kommentare. Wir freuen uns auf euer Feedback.